Moin moin und hallo, heute zeige ich euch, wie man das Auffangbehälterchen für das Waschmittel bei eurer Bauknechtmaschine rausholen kann und reinigen kann. So, erstmal Bauknechtmaschine, linke Seite, da kommt das Waschmittel rein und das werden wir jetzt rausholen. So, wir bewegen es jetzt in unsere Richtung und halten es dabei etwas nach oben. Ho, ho. So, und wie ihr dann merkt, kommt sie euch schon entgegen. Ich mache sie nochmal rein. Zack, ein bisschen hoch. Und hin und her. Und zack, da ist sie. Wie ihr seht, ist das nämlich nur auf eine Schiene gelagert. Und hinten, da läuft das dann drin rein. Und hier sind so kleine Schnippels, die aufhalten, dass es nicht rauskommt. Das sind die Schnippels. Da seht ihr die. Diese kleinen Einbuchtungen, die werden da reingesetzt und deshalb kommt das dann nicht raus. Wenn ihr aber das hin und her bewegt, dann kommt es raus, wie ihr seht. So, zack, und rausgekommen. Jetzt können wir diese Schublade reinigen. So, zur Reinigung benutzen wir jetzt einfach nur Wasser. Wir spülen die einzelnen Spülkammern durch. Dafür können wir natürlich auch einen Schwamm benutzen. Ihr könnt das Teil sogar auch in die Spülmaschine packen. Ach Quatsch, Waschmaschine nicht, sondern Spülmaschine, Geschirrspülmaschine packen. Dann bekommt ihr das direkt sauber auch wieder raus. So. Wir machen das jetzt mit den Händen schnell, damit das auch schön gereinigt ist, wie ihr seht. Jetzt ist alles wieder schön und kann eingesetzt werden. So, jetzt sind wir zurück bei der Maschine. Jetzt gehen wir hin und haben hier ja drüben eine Führung. Halten rechts und links dran und drücken einfach die Kammer wieder rein, wie ihr seht. Ich mache sie nochmal raus zur Demonstration, rausziehen, ein bisschen nach oben rechts und links wackeln, dann kommt sie euch entgegen, dann hier oben in die Führung wieder einhaken, rechte Führung auch mitnehmen und gerade reinschieben. Und schon ist sie wieder funktionsbereit. Super, vielen Dank fürs Zuschauen, bitte abonniert mich. Gebt mir ein positives Feedback und bis zum nächsten Mal. Sun Sun.